gentlemen, we are proud to present the Globe Trotter! Herzlich willkommen. Heute machen wir wieder Käse, und zwar einen guten Kochkäse, auch Gluntner Käse oder Steyrer Käse oder auch Harzer Käse genannt. Dazu benötigen wir Quark oder Topfen, Salz, ich verwende Atlantik Meersalz, Kümmel ganz, Pfeffer und Butter. Ich hole natürlich alles frisch vom Bauern aus der Region. Da mache ich das frisch, bester Qualität. Wichtig ist, dass der Quark oder Topfen muss trocken sein, so trocken wie möglich. Deshalb müssen wir die Flüssigkeit rausbringen. Quark oder Topfen soll bröselig sein, nicht nass. Also bringen wir die Flüssigkeit heraus. Leicht herauspressen. Wenn es soweit trocken ist, einfach in eine große Schüssel geben. Schön aufteilen. Und mit einem Küchentuch zudecken. Schön abdecken. Bei Zimmertemperatur lagern. Insgesamt 5 bis 6 Tage. 5 bis 6 Tage. So, nach 2 bis 3 Tagen sieht man schon, dass es eine Veränderung gibt. Es fermentiert. Es ist schon schimmelartig teilweise und wird sehr, sehr weich. Wir vermischen das, dass der Schimmel nicht nur außen ist, sondern auch hinein kommt, dass die Reaktion überall ist. Also schön vermischen. Sauerstoff soll überall dazu. Wieder schön aufteilen. Und wieder zudecken. Das können wir machen alle 2 Tage. Nach 5 bis 6 Tagen schaut das so aus. Sehr gut. Sehr gut fermentiert, sehr gut reagiert. Alles ganz natürlich. Wir haben es alle 2 Tage durchmischt, dass überall Sauerstoff dazukommt und schön reagieren kann. Und der Duft ist natürlich sensationell. Für unsere 500 Gramm benötigen wir 7 Gramm Salz. Ich verwende Atlantik Meersalz ohne Zusätze, also ohne Rieselhilfe, nicht jodiert. Dann einen Esslöffel Kümmel. Ich verwende Kümmel ganz aus dem Supermarkt.
einen Teelöffel Pfeffer, grob geschrotet. Kann Pfeffer gemahlen sein. Die Hälfte geht daneben. So ungefähr. Das meiste ist im Löffel. Ein Teil ist neben den Löffel, aber so ungefähr ein Teelöffel. Zum Schluss noch die Butter für unsere 500 Gramm. Quark oder Topfen benötigen wir 80 Gramm Butter. Jetzt Salz, Kümmel und Pfeffer schön vermischen, dass überall gleichmäßig verteilt ist. Die Butter noch nicht dazu. Schön untermischen. Jetzt schön verteilen und einmengen. Oh, ist schon schön weich. Schön gleichmäßig verteilen. So, jetzt geht's los. Ich verwende eine Wokpfanne. Unsere 80 Gramm Butter erhitzen. Die Butter schön zerkleinern, dass sie schneller schmilzt. Bisschen vorspielen. So. Man merkt, kochen kann ich nicht, aber zum Käsen reicht's. Es brodelt schon. Jetzt Quark mit Salz, Pfeffer, Kümmel dazugeben. Schön vermischen. Die Butter sollte überall dazu, dass das schön gleichmäßig wird. Ich vermische das immer so. In der Mitte soll auch Flüssigkeit dazu, das klebt. Das klebt und deshalb verteile ich das so.
So, das dauert ein bisschen. Wird immer flüssiger. Schön einmengen. Butter muss sich überall verteilen. Das muss sich überall vermengen, vermischen. Ein Teil klebt immer am Kochlöffel fest. Gleich mit einmengen. Gehört dazu. So, jetzt ist alles schön flüssig. Ah, das schaut schön aus. Das wird unser Kochkäse. Das schaut super aus. Ja. Perfekt. So, wir nehmen wieder unsere Schüssel. Schön auswaschen. Blitzblank sauber. Wichtig ist kaltes Wasser. Es muss ganz, ganz, ganz kalt sein. Extrem kalt, so kalt wie möglich. Jetzt unseren Kochkäse in die kalte Schüssel rein. Wir lassen das jetzt abkühlen im Kühlschrank. Das ist unser wunderschöner Kochkäse, Glundner Käse, Steirer Käse, Harzer Käse. Zum Genießen, zur Jause, als Brotaufstrich etc. Bitte den YouTube-Kanal abonnieren. Dankeschön.